Ich mach dich fertig, ich kleb dich zu von oben bis unten. Ja, mit dem Kleber? Mit meinem Geld. Ja! Ich kauf dich einfach. Ich kauf dir eine Villa, du stößt dir noch eine Ferrari davor, deinem Weib schick ich jeden Tag eine 5-Kareta. Ich schiebe dir hinten und vorne rein. Ich scheiß dich sowas von zu mit meinem Geld, dass du keine Ruhe-Minute mehr hast. Ich schick dir jeden Tag Cash im Koffer. Das schickst du zurück. Einmal, zweimal, vielleicht ja ein drittes Mal. Aber ich schick dir jedes Mal mehr. Und irgendwann kommt dann noch mal der Punkt. Da bist du so mürber und so fertig. Und die Versuchung ist so groß, dann nimmst du es. Und dann hab ich dich, dann gehörst du mir. Und dann bist du mein Knecht. Ich mach mit dir, was ich will. Verstehst du, Junge? Ich bin dir einfach über. Geh meine Kohle, hast du doch ja keine Chance. Ja.